Konfirmanden, liebe frisch Konfirmierte aus unserem Kirchen-Kölnberg, liebe Eltern, liebe Patinnen und Paten, liebe Familien, liebe Festgemeinde. Jetzt ist endlich also auch für euch soweit. Wir feiern eure Konfirmation. Euer Tag ist das heute. Abschluss und Höhepunkt einer von Corona bedingt holprigen Konfizeit, die wir aber auch aktiv gestaltet und miteinander erlebt haben. Ich bin dankbar, dass wir heute dieses Fest auch in so großer Runde miteinander feiern können und mit euch. So feiern wir diesen Gottesdienst im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Mit dem Titel Unbezahlbar haben wir unseren Konfirmationsgottesdienst überschrieben. Unbezahlbar, das ist für uns weniger sauteuer. Wir meinen mit unbezahlbar auch nicht unverkäuflich, sondern für uns bedeutet unbezahlbar kostbar. Was unbezahlbar ist, ist für uns besonders wertvoll. Unbezahlbar und damit besonders wertvoll ist für uns vieles. Von der Welt, in der wir leben, bis zur Familie und zu den Freunden, zu denen wir gehören. Für die Bibel kommt alles, was uns wertvoll ist, von Gott und das Geschenk gratis umsonst. Und damit ist alles im Doppelsinn des Wortes unbezahlbar. Mit unserer Konfirmation erbitten wir Gottes Segen. Geschenk wie alles in Gottes Welt. Aber wir wollen auf unseren vielleicht vorläufigen, aber eigenen Standpunkt im Glauben miteinander festmachen. Genau das bedeutet Konfirmation für uns. Corona wirft auch unsere Kirche auf den Boden der Tatsachen zurück. So dürfen wir im Kirchenraum noch nicht singen miteinander, lauthals. Eine Chorgruppe unseres Kirchenchors sind stellvertretend für uns. Lasst uns aber bei Beginn hören, vielleicht innerlich mitsummen und vielleicht manchmal sogar mitschwingen. Von Schummeln will ich jetzt in der Kirche nicht reden, aber so innerlich mitschwingen, damit die Lebensfreude und das Lob Gottes in uns ankommt. Lasst uns also miteinander Gott loben und um seine Wittenstärken bitten für diesen Tag, für unsere Zukunft, für die Zukunft unserer Jugendlichen. Du, meine Seele, singen. Oh,
Ich werde dabei mit unserer Konfi-Gruppe den Rhythmus vorgeben und Sie, liebe Gemeinde, bitte ich mit Mark in die Zeilen mit der 2 laut einzustimmen. Wir erheben uns dazu. Herr, unser Herrscher, wie machtvoll gilt dein Name auf der ganzen Erde. Deine Herrlichkeit strahlt Dem Geschrei von Säuglingen und Kindern hast du Macht verliehen. Schaue nicht hinauf zum Himmel, staune nicht über das Werk deiner Finger. Betrachte ich den Mond und die Sterne, die du dort oben befestigt hast, so frage ich, was ist der Mensch, dass du an ihn denkst? Wie wertvoll ist das Menschenkind, dass du dich wechsellos. Kaum geringer als Gott, so hast du den Menschen geschaffen. Du schmückst ihn mit einer Krone, sie verleiht die Herrlichkeit und Würde. Die Werke deiner Hände hast du ihm anvertraut. Alles hast du ihm zu Füßen gelegt, Schafe, Ziegen und Rinder, alle zusammen, und das zu der Winterschnee auf dem Feld. Die Vögel am Himmel und die Fische im Wasser und was sich sonst in den Meeren bewegt. Herr, unser Herrscher, wie machtvoll klingt dein Name auf der ganzen Erde. Wir beten. Guter Gott, wir freuen uns über unser Konfirmationsfest. Ein durchkreuztes Jahr haben wir miteinander erlebt. Gottesdienste haben wir gefeiert, digital und real den Mittwochsalltag gemeinsam gestaltet. Vieles fehlt uns in diesem Jahr. Aber was uns wertvoll ist, haben wir miteinander bedacht und gespürt, wie vieles unbezahlbar ist in unserem Leben. Danke dafür. Heute feiern wir den gemeinsamen Weg, den du mit uns gehst. Wir lassen uns fragen nach dem Vertrauen, das uns trägt. Wir erhoffen ein Stück Himmel für unsere Zukunft und wir bitten dich dafür um dein Segen. Gott, wir danken dir für diesen Festtag. Wir danken dir dafür, dass wir heute feiern können. Wir danken dir für alles, was unsere Familien uns bis heute möglich gemacht haben. Lass dich spüren, wie wichtig sie für uns sind. Wir bitten dich für uns selbst. Hilf uns, unsere Nervosität abzulegen, damit wir unseren Konfirmationsgottesdienst in der Verbundenheit mit dir fröhlich feiern können. Für unsere Familien bitten wir, hilf auch ihnen, den Stress der Vorbereitungen loszulassen und mit uns diesen Tag zu genießen. Barmherziger Gott, unsere Erwartungen an diesem Festtag sind groß. Wir wollen fröhlich feiern, doch stehen neben unserer Freude auch ernste Gedanken. Nicht alle, die wir gerne eingeladen hätten, können heute mit uns diesen Tag erleben. Ernstes und Frohes legen wir in deine Hand. In der Stille sagen wir dir, was uns bewegt. Gott, wir sind dir unendlich viel wert. Danke, dass es dich für uns gibt, heute und an jedem neuen Tag. Amen.
was oft als selbstverständlich betrachtet wird. Sicher manches davon können wir kaufen, aber auch nur dann, wenn es all das überhaupt gibt. Und bei genauem Hinsehen fällt uns auf, dass vieles, was uns wertvoll ist, letztendlich unverfügbar bleibt. Das Glück können wir nicht machen und einen zweiten Planeten haben wir auch nicht. Ja, der alte Satz aus der Umweltbewegung stimmt. Geld kann man nicht essen, auch wenn man mit Geld vieles kaufen kann. Doch das Wichtigste im Leben bleibt unbezahlbar und ist, wenn man es genießen kann, ein Geschenk. Die Welt, die Planeten, die Natur gehören zu diesem Geschenk des Lebens. Und als Teil des großen Ganzen, die Sonne, der Mond, Wolken, Regen, Wasser, aber auch Licht, Feuer und die Wärme. Einen Urlaub kann man buchen, unbezahlbar, aber es sind ein weißer Strand, majestätische Berge und jeder grüne Baum. Ein Haus kann man kaufen, wenn man genug Geld hat. Aber unbezahlbar ist ein Zuhause, eine Bleibe, ein Dach über dem Kopf oder Kleider, die nicht werden und die mir und anderen gefallen. Handy, Auto, unsere Mobilität sind uns wertvoll, unbezahlbar sind sie. Bei all die Technologie auch wenn jemand erfunden werden muss. Ohne Erfinderinnen und Tüftler wäre all das für uns nicht zu haben. Corona hat uns gezeigt, dass selbst die Schule nicht selbstverständlich ist. Ja, und nicht einmal unsere Zeugnisse. Noch weniger zu kaufen sind Freunde oder Partnerinnen und Partner fürs Leben. Gefühle wie Zuneigung und Liebe sind einfach unbezahlbar. Genauso wie die Familie oder vielleicht einmal eigene Kinder. Dann ein neues Kapitel Zukunft aufschlagen. Ich kann mir auch keinen anderen Körper kaufen. Und den ich habe, ist unbezahlbar, wie mein Leben überhaupt. Am Ende ist doch mein Glauben, nicht für alles Geld der Welt zu haben. Unbezahlbar bleiben Gott und die Welt. Und Jesus ist Gottes größtes Geschenk für seine Menschen, ja für die ganze Welt. Einige unserer Gedanken haben Sie nun gehört. Jetzt wollen wir sie mit einbeziehen in unsere persönlichen Schwerpunktsetzungen. Dabei sind Sie gefragt, wie weit Sie mitgehen wollen bei unseren Ideen und Vorsätzen. Dazu haben wir 3 Farbkarten vorbereitet. Grün steht dafür, dass auch für Sie etwas so unbezahlbar ist, dass Sie sich unserem Vorschlag anschließen können. Rot heißt, nein, das geht mir zu weit, bei aller Wertschätzung. Aber da kann oder will ich nicht mit. Gelb, ich bin mir für eine Festigung nicht sicher genug. Oder ich möchte nicht zeigen, wie ich dazu stehe. Wir machen ein Beispiel. Ein Autokauf in der Stadt könnte sagen, saubere Atemluft ist für mich unbezahlbar. Mein heute bestellter Neuwagen wird elektrisch angetrieben. Alle Diskussion um die Umweltverträglichkeit der Akkus und deren Reichweite stelle ich dahinter zurück. Wer dieser Aussage für sich persönlich zustimmen will, hebt jetzt bitte die grüne Karte. Wer sich ein E-Auto gar nicht vorstellen mag, zeigt rot. Wer unsicher ist oder seine Meinung für sich behalten will, zeigt die gelbe Karte. Was wir also wirklich unbezahlbar finden, wird sich in unserem Tun und Lassen zeigen. Für mich sind Sauerstoff und saubere Luft unbezahlbar, weil es viel zu viel Luftverschmutzung auf der Erde gibt. Deswegen will ich regional einkaufen. Wer auch regional einkaufen will, hilft die grüne Karte. Wer das nicht möchte, hilft die rote Karte und wer seine Meinung zeigen möchte, hilft die gelbe Karte. Für mich sind Tiere unbezahlbar. Ich nehme jeden Tag Zeit für
meine Tiere, die sich auch so viel Zeit für seine Tiere nimmt wie ich, der hier die Grüne habe, der sich nicht so viel Zeit nimmt für seine Tiere, der hier die gelbe habe. Und wer kein Tier hat oder nicht so viel Zeit für seine Tiere braucht, der die rote habe. Unbezahlbar ist für mich das Leben und allem, was dazu gehört. Sicher ist nicht alles ein Himmel auf Erden, aber es gibt etwas Kostbares, als am Leben zu sein. Deshalb versuche ich, gesund zu leben und ich vermeide gefährliche Situationen. Sind Sie auch eher vorsichtig, dann hier die Sprungetappe. Wer ist risikobereit, wählt die rote Karte. Aber jetzt zeigt doch mal, wie vorsichtig es sich auch vielleicht. Also das war es. Ja, keine Heiltasche. Für mich ist die Zeit unbezahlbar. Deshalb nehme ich mir einmal eine Woche oder einen Monat oder ein Jahr Zeit, um etwas nur mit Familie oder Freunden zu machen. Wer derselben Meinung ist, steht die grüne Karte. Wer da jetzt nicht so dafür ist, steht die gelbe. Und wer gar nicht dazu zustimmt, steht bitte die rote Karte. Wer würde nur noch Fleisch und Wurst beim Metzger kaufen, um Massentierhaltung zu verringern? Die grüne Karte und dann immer so weiter die Karte. Weit überwiegend grün, der Wester freut sich. Für mich ist eine kalte Cola nach einem langen Tag unbezahlbar. Wer dieser Aussage zustimmen will, hebt die grüne Karte. Wer sich nicht sicher ist und seine Meinung nicht sagen will, hebt die gelbe Karte. Und wer nicht dafür ist, hebt die rote Karte. Schwergewicht, Geschmäcker. Für mich ist ein Haus unbezahlbar. Deswegen lege ich ab morgen Geld dafür zur Seite. Wer stimmt mir zu? Familie ist wichtig, aber es ist auch wichtig für euch. Grün ist für ja, es ist für mich unbezahlbar. Rot für nein, wer braucht das? Unbezahlbar. Für mich ist meine Mama unbezahlbar, weil ich mich immer auf sie verlassen kann. Daher wäre ich bereit dafür, mindestens einmal in der Woche mir Zeit für sie zu nehmen und Zeit mit ihr zu verbringen. Wer wäre auch bereit dafür, etwas Zeit mit ihr zu verbringen, wenn ich das gefällt habe. Für mich sind Freundschaften unbezahlbar, weil Freunde immer für einen da sind. Daher nehme ich mir vor, 1 bis 2 Mal der Woche etwas mit meinen Freunden zu machen. Wer mitmacht, kriegt die grüne Karte, wer nicht mitmacht, die rote und der sich enthält, die gelbe. Für mich ist Freiheit unbezahlbar. Deswegen nehme ich mir vor, an einem Tag mir nichts vorschreiben zu lassen, um mich frei zu fühlen. Für wen wäre das auch ein Ziel? Für mich ist die Beziehung zu Gott unbezahlbar. Deshalb versuche ich so oft wie möglich zu beten und die Beziehung wertzuschätzen. Also wer meine Meinung ist, die grüne Karte, wer nicht so meine Meinung ist, die gelbe Karte und überhaupt nicht meine Meinung, die rote Karte. Aus Gottes guten Händen
Zeiten von Zeit und Ewigkeit. Unbezahlbar ist Gottes Nähe zu uns Menschen. Wir können diese Nähe nicht machen, aber Gott kommt zu uns, mitten hinein in unsere Welt, als einer von uns. Das feiern wir an Weihnachten. Dass Gott niemanden ausschließt aus seiner Nähe, das erzählt die Bibel am Beispiel eines Menschen ohne Freunde. Dass andere ihn ausgrenzen und dass er andere ausnutzt, um wenigstens finanziell groß aufzukommen. Das ist ein Teufelskreis bis zu einem besonderen, unbezahlbaren Moment in seinem Leben. Und diesen Glücksmoment kann er sich bei allem Reichtum tatsächlich nicht kaufen. Diesen Glücksmoment in seinem Leben setzt Jesus mit einer eigenen Initiative. Jesus kam nach Jericho und zog durch die Stadt. Und sieh doch, dort lebt ein Mann, der Zachäus hieß. Er war der oberste Zolleinnehmer und sehr reich. Er wollte unbedingt sehen, wer dieser Jesus war. Aber er konnte es nicht, denn er war klein und die Volksmenge versperrte ihm die Sicht. Deshalb lief er voraus und kletterte auf einen Maulbeerfeigenbaum, um Jesus sehen zu können. Denn dort musste er vorbeikommen. Als Jesus an die Stelle kam, blickte er hoch und sagte zu ihm: Zachäus, steig schnell herab, ich muss heute in deinem Haus zu Gast sein. Der stieg sofort vom Baum herab. Voller Freude nahm er Jesus bei sich auf. Als Leute das sahen, ärgerte er sich und sagten zueinander: Er ist bei einem Mann voller Schuld eingekehrt. Aber Zachäus stand auf und sagte zum Herrn: Herr, sieh doch, die Hälfte von meinem Besitz werde ich den Armen geben. Und wenn ich zu viel abgenommen habe, dann werde ich es vierfach zurückzahlen. Da sagte Jesus zu ihm: Heute ist dieses Haus gerettet worden, denn auch er ist ein Sohn Abrahams. Der Menschensohn ist gekommen, um die Verlorenen zu suchen und zu retten. Jesus lädt sich ein in das verkorkste Leben eines Zachäus, unverfügbar für den kleingewachsenen und an vielen schuldig gewordenen Oberzolleinnehmer. Ja, Zachäus lässt sich auftischen, aber nur weil Jesus ihn immer Kind Gottes sieht. Hat er überhaupt Gäste? Dieses sich selbst einladen Jesu ist für Zachäus unbezahlbar. Vielleicht zum ersten Mal erlebt er sich selbst wertgeschätzt als Mensch. Jesus macht sich ihm zum Freund. Das verändert sein Leben. Aus Gottes guten Händen kommt Glauben und Vertrauen. Thank you.
Unbezahlbar ist Gottes Ja zu uns. Unverfügbar wie Regen oder Sonnenschein. Ein Geschenk wie Freundschaft oder Liebe. Und im Unterschied zum Regen, der auch wieder endet und zur Sonne, die am Abend untergeht, hat Gottes Ja zu uns auf ewig Bestand. Der von den Toten auferstanden war, er verspricht uns mit sich selbst nicht weniger als das Leben. Unverfügbar, geschenkt, unbezahlbar wertvoll. Sein unverbrüchliches Ja sagt Gott uns in der Taufe. Jesus Christus spricht. Mir ist gegeben alle Macht im Himmel und auf Erden. Darum geht hin und lehret alle Völker. Tauft sie auf den Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Und lehret sie halten alles, was ich euch befohlen habe. Und siehe, ich bin bei euch alle Tage an der Weltende. Unbezahlbar, du, geboren, ins Licht der Welt gestellt. Unbezahlbar, du, geliebt, in Familienarme gelebt. Unbezahlbar, du, getauft aus dem Wasser ins Leben mit Gott. Unbezahlbar, du, getragen aus dem Wasser in so mancher Not. Unbezahlbar, du, geborgen bis zum Sprung aus dem Nest. Unbezahlbar, du, gestärkt durch deinen dir eigenen Weg. Unbezahlbar, du, getragen mit unsichtbar himmlischer Hand. Unbezahlbar, du, gesandt in des Lebens gelobtes Land. Unbezahlbar, so mögt die Welt Gottes uns allen werden. Ein unbezahlbares Stück Himmel auf Erden. Suchet zuerst Gottes Reich in dieser Welt. Ihr seid das Volk, das der Herr sich ausersieht. Gott verspricht uns mit seinem Ja nicht weniger als das Leben, sein Leben für uns als unser Leben. Auf Gottes unbezahlbares Versprechen können wir nur mit unserem Vertrauen, mit unserem Glauben antworten. So klinken wir uns ein in 2000 Jahre Geschichte unserer Hoffnung, unseres Zutrauens auf Gott. Wir bekennen unseren christlichen Glauben mit den Worten des apostolischen Glaubensbekenntnisses, die uns verbinden mit Menschen von vor bald 2000 Jahren und mit Menschen auf der ganzen Welt. Wir erheben uns dazu. Ich glaube an Gott, den Vater, den Allmächtigen, den Schöpfer des Himmels und der Erde, und an Jesus Christus, seinen eingeborenen Sohn, unseren Herrn, empfangen durch den Heiligen Geist, geboren von der Jungfrau Maria, gelitten unter Pontius Pilatus, gekreuzigt, gestorben und begraben, hinabgestiegen in das Reich des Todes,
am dritten Tage auferstanden von den Toten, aufgefahren in den Himmel, er sitzt zur Rechten Gottes, des allmächtigen Vaters. Von dort wird er kommen, zu richten die Lebenden und die Toten. Ich glaube an den Heiligen Geist, die heilige christliche Kirche, Gemeinschaft der Heiligen, Vergebung der Sünden, Auferstehung der Toten und das ewige Leben. Amen. Liebe Sina, liebe Annalena, liebe Larissa, nächste Vorsitzende, lieber Kai, lieber Marc, lieber Nils, lieber Nico, liebe Konfirmierte des vergangenen Sonntags, liebe Gemeinde. Unbezahlbar sind wir Menschen aus Gottes Perspektive. Eine jede, ein jeder ist in Gottes Augen ein Schatz. Nur, dass man nicht mal die Insel kaufen kann, in der der Schatz verborgen sein mag. So unendlich wertvoll sind wir Gott. Aber halt, kaufen. Ihr seid teuer erkauft. Dieses Wort klingt heute als Predigtwort des Sonntags in den ganzen Kirchen Deutschlands. Teuer erkauft ihr, weil einer den Preis für unser Leben einfach einmal bezahlt hat. Gott selber hat uns freigekauft, erzählt die Bibel an vielen Stellen. Freigekauft von allen Ansprüchen, die andere an uns stellen könnten. Vielleicht aber auch freigekauft von den Ansprüchen, die ich mir selber stelle. Das war Jesu Auftrag. Er hat sich darauf eingelassen, ganz und gar Mensch zu werden, Mensch zu sein, einer von uns, bis ans Kreuz, damit wir frei sind. Frei und eben nicht unterdrückt oder klein gehalten, wie es über unseren christlichen Glauben immer wieder behauptet wird. Gott schickt uns seinen Sohn Jesus, um uns aufzurichten, stark zu machen. Stark für uns selbst, aber auch stark für andere. Unser Ohrfenster in unserer Kirchen-Kürnberger Kirche zeigt mir diesen auferstandenen Christus, der so aufrecht steht, dass ich auch aufrecht vor ihm stehen kann. Stark für mich selbst, stark auch für andere. Zachäus zum Beispiel. Klein gewachsen will er groß rauskommen. Lässt sich ein auf einen Beruf, in dem das Geldscheffeln alles ist. Die Wertschätzung seiner Mitmenschen bleibt ihm dadurch aber fremd. Ich höre die Stimmungsmacher in der Nähe seiner Zollstationen: Da kommt der Giftzwerg. Und dann lädt Jesus sich ein in sein Leben. Genau dazu hat Gott ihn in die Welt geschickt, in die Welt, in der wir leben. Wir vielleicht auch manchmal kleinmütigen, klein gewachsenen, die wir uns selber klein reden. Wir, die wir klein geblieben sind, die wir uns klein machen lassen, die wir aber manchmal an uns selber schrumpfen. Mit welchen Augen sehen wir uns an, morgens im Badezimmerspiegel? Der Mensch sieht, was vor Augen ist, aber Gott sieht das Herz an. Ein Denkspruch aus unserer Runde. Gott sieht das Herz an. Wenn das Unbezahlbare in uns Menschen von Gott geschulte Augen braucht, dann sind diese Augen der Liebe. So sehr liebt Gott die Welt, dass er seinen einzigen Sohn hergibt, damit keins von uns verloren geht, eingeht, sondern damit ein jedes ewiges Leben hat. Unbezahlbar.
weil unendlich wertvoll. Das treue Engagement in der Bohlen-Reute, unbezahlbar. Die selbstverständliche Bereitschaft zum Zupacken zwischen Hagberg und Gärtnershof, unbezahlbar. Wertvoll für uns alle. Der an den anderen interessierte Blick aus der Tiefenmaat herauf nach Kirchen-Kömberg, unbezahlbar. Der just in time schlendernde Gang die Kaltwaldstraße entlang her zum Gemeindehaus, unbezahlbar. Das Wandern auch von Kirchberg hier rüber, unbezahlbar. Kurz, die Verbundenheit auch in dieser Corona-Zeit über Con-App und WhatsApp, unbezahlbare Möglichkeiten beieinander zu bleiben. Ihr seid unbezahlbar, aber auch füreinander geworden in dieser Zeit als eine starke Truppe, eine starke Konfigruppe. In den Augen Gottes wart ihr immer schon unbezahlbar. Diesen Satz sage ich auch Omas und Opas und allen, die es werden können, auch denen, die in Opa und Oma Alter sind, ohne Enkelkinder. Ja, du bist unbezahlbar in Gottes Augen. Auch dann, wenn dein Augenlicht nicht mehr die Zeitung lesen kann oder du nicht mehr so zupacken kannst, wie du es in dir selber erwarten magst. Auch dann, wenn du Hilfe brauchst, unbezahlbar bist du alle Tage deines Lebens. Bei euch Konfis, die Welt, in der wir leben, unbezahlbar ist, vom Sauerstoff, den wir atmen, bis zur Freiheit, in der wir leben wollen, von der Familie bis zu wahrer Freundschaft, vom Kalb im Stroh bis zum Kalbschnitzel auf dem Teller. Und da spüre ich den Widerspruch. Ja, unser Leben findet als Auseinandersetzung statt zwischen verschiedenen, was uns unbezahlbar bleibt. Am Ende, wenn wir ehrlich sind, machen wir kaputt, was uns kostbar bleibt. Drum brauchen wir Orientierung. Wir brauchen einander. Wir brauchen uns auch mit unserem je eigenen Glauben, mit unserer je eigenen Liebe zum Leben. Allein verlieren wir wie Zachäus den Kompass. Wir verlieren uns zwischen Anpassung und Konsum, zwischen Kapitalismus und Vereinsamung. Unendlich wertvoll ist Christsein, deshalb für mich, weil ich eben nicht allein unterwegs bin. So wie es Mia Schell gesagt hat, unbezahlbar ist Gott, weil er ansprechbar ist für mich jeden Tag, aber unbezahlbar ist auch die Gemeinde für mich, mit der ich im Gespräch bleiben kann, wie ich denn jetzt mein Glauben leben kann. Miteinander glauben stärkt uns auf dem Weg durch die Zeit. Und dann füreinander da sein, muss kein Opfer sein, wo einer sich aufregt und der andere nur genießt, sondern gegenseitig können wir uns ermutigen, gegenseitig uns bereichern, jung und alt, motivierte und zaghafte, mutige und zaudernde, selbstbewusste und schüchternere, zweifelnde und hoffnungsvolle. Miteinander unterwegs sein auf dem Weg des Glaubens, eine für mich unbezahlbare Chance für ein ganzes Leben. Amen. Unbezahlbar das Miteinander von Leben und Genießen und das Brot, das wir teilen, als Rosenblüte.
Liebe Gemeinde, wir haben unseren Glauben mit den Worten des apostolischen Glaubensbekenntnisses in einen großen Zusammenhang gestellt. Bevor wir gleich die Konfirmationsfrage stellen und es um den eigenen Standpunkt im Glauben geht, wollen wir mit und für unsere Konfis zusammen beten. Gott, du kennst uns. Du weißt, was wir denken. Du siehst, was für uns wichtig und was für uns besonders wertvoll ist. Du kennst unsere Wünsche und unsere Hoffnungen für unser Leben. Wir sind heute gefragt, ob wir auf unserem Lebensweg mit dir rechnen. Gott, wenn wir heute Ja sagen, wissen wir gar nicht, wie genau dein Weg für uns aussehen kann. Darum bitten wir dich, schenk uns das Vertrauen, dass du immer wieder eine Verbindung zu uns herstellen kannst, ganz gleich, wohin uns unsere Lebenswege führen. Amen. Unsere Konfirmierten stehen als Rückenstärkung für unsere heute zu konfirmierenden Jugendlichen ein, so wie es am vergangenen Sonntag andersrum war. Ein für mich wertvolles Bild fürs Miteinander Christsein unterwegs auf dem Weg des Vertrauens durchs Leben. Wir haben mit euch miteinander unseren Glauben an vielen Stellen auch durchforstet, liebe Konfis. Wir haben uns manchen Moment eben nicht gönnen können, an einem späten Lagerfeuer oder noch im Matratzenlager über Gott und die Welt zu reden. Das war dieses Jahr leider nicht möglich. Aber wir haben uns an vielen Stellen über unseren Glauben ausgetauscht, Fragen hin und her geschickt und manches auch von unserem eigenen Glauben den anderen gezeigt. Unseren Glauben haben wir als Gemeinde miteinander bekannt. Und so fragen wir euch, stellvertretend für unsere ganze Kirche, wollt ihr mit uns auf dem Weg des Glaubens bleiben? So antwortet ja mit Gottes Hilfe. So schenke euch Gott zum Wollen das Vollbringen. Bei allem Ja, das wir sagen können, bleibt Gottes Ja unbezahlbar für euch und euer weiteres Leben. Und Gottes Segen nimmt euch hinein in eine Gemeinschaft, die das Vertrauen genauso kennt wie den Zweifel. Glauben bleibt nicht Privatsache, es tut gut, Gemeinde Jesu Christi miteinander zu sein, füreinander da zu sein und vielleicht sogar aneinander zu glauben. Suchen und fragen, hoffen und sehen. Wir hören unseren Chor.
Liebe Konfirmandinnen und Konfirmanden, so tretet nun vor den Altar und empfangt unter der Fürbitte unserer Gemeinde Gottes persönlichen Segen für euch. Sina Fitz. So spricht Gott der Herr: Fürchte dich nicht, ich bin mit dir. Weiche nicht, denn ich bin dein Gott. Ich stärke dich, ich helfe dir auch. Ich halte dich durch die rechte Hand meiner Gerechtigkeit. Amen. Sina Fitz. Dein Denkspruch steht im Psalm 139, Vers 5. Von allen Seiten umgibst du mich und hältst deine Hand über mir. Kai Rudolf Hormacher. Jesus Christus spricht: Ich bin das Licht der Welt. Wer mir nachfolgt, wird nicht wandeln in der Finsternis, sondern wird das Licht haben, das das Leben ist. Amen. Lieber Kai Horlacher, dein Denkspruch steht in Psalm 36, Vers 10. Bei dir ist die Quelle des Lebens und in deinem Lichte sehen wir das Licht. Mark Peter. So spricht Gott der Herr: Es sollen wohl Berge weichen und Hügel hinfallen, aber meine Gnade soll nicht von dir weichen und der Bund meines Lebens nicht hinfallen. So spricht Gott, dein Erbarmer. Amen. Lieber Mark Peter, dein Denkspruch steht in Josua 1, Vers 5. Gott spricht: Ich lasse dich nicht fallen und ich verlasse dich nicht. Annalena Schaller. Gott der Vater, der Sohn und der Heilige Geist gebe dir seine Gnade. Schutz vor allem Bösen, Kraft zu allem Guten und Liebe in deinem Herzen. So segne und stärke dich dein Gott. Amen. Liebe Annalena Schaller, dein Denkspruch steht in Römer 12, Vers 21. Lass dich nicht vom Bösen überwinden, sondern überwinde das Böse mit Gutem. Nils Hülle. So spricht Gott: Mit ewiger Liebe habe ich dich geliebt, darum habe ich dich zu mir gezogen aus lauter Güte. Die Güte Gottes ist Barmherzigkeit, seine Güte hört niemals auf. Amen. Lieber Nichüle, dein Denkspruch steht in Römer 15, Vers 7. Nehmt einander an, wie Christus euch angenommen hat, zu Gottes Lob. Larissa Barmer. Liebe Larissa, Gott spricht: Ihr werdet mich suchen und ich will mich von euch finden lassen. So will ich mich finden lassen, spricht Gott der Herr. Amen. Liebe Larissa Barmer, dein
Denkspruch steht in Psalm 50, Vers 15. Rufe mich an in der Not, so will ich dich erretten und du sollst mich preisen. Nico zu Paar. Jesus Christus spricht, bittet, so wird euch gegeben, suchet, so werdet ihr finden, klopft an, so wird euch aufgetan. Denn wer da sucht, der findet, wer da bittet, der empfängt, und wer da anklopft, dem wird geöffnet. So segne dich bei Gott. Amen. Lieber Mittelzugang, dein Denkspruch steht in Markus 9, Vers 23. Alle Dinge sind möglich dem, der da glaubt. Lass uns beten. Himmlischer Vater, danke sagen wir dir für wunderbare Jugendliche im Kreis unserer Gemeinde. Danke für ein schönes Miteinander durch ein schwieriges Corona-Jahr. Danke Gott für viel Unterstützung, die wir auch von zu Hause erfahren haben. Und danke Gott für jeden schönen Moment, den du heute schenkst, wie auch am vergangenen Sonntag. So segne diesen Tag bis zu seinem Ende, Gott. Die Vorsitzende unseres Kirchengemeinderats, Egerolf Busch, hat euch noch etwas mit auf euren Weg zu geben. Liebe Konfirmanden, im Namen des Kirchengemeinderates möchte ich euch recht herzlich für eure Konfirmation gratulieren. Ihr habt für euch die Definition von unbezahlbar klargemacht, sehr kostbar und wertvoll, nicht mit Geld aufzuwiegen. Eure Eltern sind da bestimmt zustimmen. Jeder einzelne von euch ist einmalig und ganz besonders geschaffen. Gott war ganz schön kreativ, denn jeder von euch hat Gaben, die ihn wertvoll und unbezahlbar machen. Wir durften euch in diesem Jahr kennenlernen, bei uns hier in unseren Gottesdiensten, egal ob beim Auf- und Abbau des Abendgottesdienstes oder mitten im Wald bei Eichenthunberg. Ihr wart aktiv. Wir wünschen euch weiterhin hier bei uns in unserer Kirche, in eurer Kirche, wieder zu begrüßen, dass ihr aktiv und kreativ hier mitarbeiten könnt.
Für den heutigen Tag eurer Konfirmation wünschen wir euch eine wunderschöne Feier im Kreise eurer Familie und eurer Freunde und Gottes Segen auf eurem weiteren Lebensweg. Als kleines Erinnerungszeichen geben wir euch das Taufkreuz aus Olivenholz aus dem Heiligen Land. Es symbolisiert in der Senkrechte die Verbindung zu Gott, die sichtbar wird, und in der Waagrechten das Miteinander von uns Menschen. Ein besonderes Geschenk als Überraschungsgeschenk kommt von unseren Eltern und dieses Geschenk hat einen Namen, Julia Oskar. Mögen Engel dich begleiten, auch Trotz gestriger Probe ist der Saft jetzt weg, was uns nicht hindert, dann umzustricken sozusagen. Wünsche als gesungene Wünsche reichen wir nach. Jetzt bitte ich die mit uns beten möchten, zum Altar zu kommen. In unserem Gebet bitte ich Sie nochmal, sich zu erheben. Himmlischer Vater, für unsere frisch konfirmierten jungen Gemeindeglieder bitten wir dich. Bleibe bei ihnen und lass sie immer wieder spüren, dass du als wertvoller Ansprechpartner für sie da bist. Gott, wir wünschen uns glückliche Menschen zu sein und wir hoffen auf so vieles, was unser Leben unbezahlbar macht. Sei auch du für uns da, wenn wir dich brauchen. Guter Gott, du weißt, wie sehr Eltern heute einen besonderen Augenblick im Leben ihrer Kinder feiern.
Hilf ihnen, ihre jugendlichen Kinder auf ihrem Weg ins Erwachsenenwerden stark zu machen. Hilf, dass Eltern und Jugendliche einander wertvoll bleiben. Gott, lass uns Patinnen und Paten ein Gespür dafür entwickeln, wie wir unseren jetzt konfirmierten Patenkindern auf Augenhöhe partnerschaftlich begegnen können. Gott schenke allen Menschen das Glück, dein großes Versprechen im Blick behalten zu können. Himmlischer Vater, lass unsere frisch konfirmierten Jugendlichen einen Platz in deiner Gemeinde finden. Mach ihnen Mut, an dir zu bleiben und hilf uns Erwachsene zu erkennen, wo sie sich einbringen und engagieren können und wie wir sie dabei als je eigene, unbezahlbare Persönlichkeit fördern können. Für deine Kirche und für die ganze Welt bitten wir dich, Gott, schenke allen Menschen wertvolle Erfahrungen mit dir. Lass sie wie uns ein Ja zu deinem Wirken unter uns finden. Stärke uns mit fröhlichem Mut, mit sehnender Hoffnung und mit lebendiger Liebe. Amen. Und gemeinsam beten wir: Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns vom Bösen. Denn dein ist das Reich und die Kraft und die Gerechtigkeit in Ewigkeit. Amen. Und danke, alle Gott, wir hören 2 Strophen aus dem schönen Lied. An der Stelle sage ich erstmal herzlich Danke. Danke euch Konfirmierten für diesen schönen Gottesdienst und die spannende auch nochmal Überarbeitung unserer Gedanken in der letzten Woche. Das zeigt was von dem, wie ihr Verantwortung übernehmt, aber auch kreativ sein könnt. Davon haben wir viel profitiert im Jahr. Dafür auch das ganze Jahr sage ich auch nicht nochmal herzlich Danke. Danke unseren Sängerinnen und Sängern vom Kirchenchor, die uns nicht nur heute, sondern auch das ganze Jahr über stellvertretend die Stimme leihen. Ich ahne, dass es Ihnen vielleicht ähnlich geht wie mir. Manchmal will man aber einfach auch richtig mit einstimmen
Und vielleicht gelingt es Ihnen nachher beim Weiterfahren im Auto nochmal ein Lied vor sich hin zu summen oder zu singen oder vielleicht im Laufe des Tages am Abend vielleicht sogar nochmal. Danke sagen möchte ich heute ausdrücklich auch Herrn Michael Busch für die Videofilmung, dass wir das vielleicht heute Abend schon den Gottesdienst auf unserer Homepage ins Netz stellen können. Der Konfirmationsgottesdienst vom vergangenen Sonntag wird auch dort heute auf jeden Fall zu finden sein. Wer es in einer anderen Form dann noch jemand zeigen mag, der oder die nicht da war, hat dann eine gute Gelegenheit, glaube ich. Dann sage ich auch denen, die im Hintergrund mitschaffen, Jennifer Glöckner, unsere Mesnerin heute, Silvia Bucher, die vor unserer Kirche sorgt, ganz treu, aber auch Ursula Rust, die uns im Büro die ganze Organisation auch für so einen Sonntag kräftig entlastet hat. Danke sage ich für die Kollekte vom vergangenen Sonntag. Für unsere eigene Gemeinde kamen 323,30 €. Das gar nicht an nur sonst so eine Neidschlüsse hat, aber egal, die Zahlen macht mich staunen und hilft uns unglaublich in einer nicht ganz einfachen Zeit auch unser Gemeindeleben wieder neu mit Schwung zu versehen für den jetzt kommenden Herbst. Gleichzeitig ist dieser Herbst auch wieder einer, der uns schon Schatten vorauswirft. Sie kriegen das mit in den Nachrichten. Ich wünsche Ihnen, dass Sie heute im Laufe Ihrer Feiern auch so viel Sorgfalt walten lassen können, dass auch noch in 10 Tagen niemand von Ihnen krank wird oder angesteckt sein wird, sondern dass wir diesen Sommer miteinander auch genießen können. Was wir heute bitten, ist nicht für uns selber gedacht, sondern für das Werk der Diakonie in der evangelischen Kirche in Deutschland. Da steht im Moment natürlich die Katastrophenhilfe im Vordergrund, aber es gibt dort auch zahlreiche Programme für nachhaltige Entwicklung in armen Ländern, die genauso auch jetzt ihre Unterstützung brauchen. Deshalb sage ich auch dafür von heute aus herzlich Danke für alles, was Sie geben möchtet. Am kommenden Sonntag beginnt unsere Sommerpredigtreihe. Die ist ein großes Stück weit der Personalknappheit im Fachdienst geschuldet. Solche kleine Handzettel habe ich vorne auf den Tischen ausliegen. Wer mag, nimmt einfach dann einen teil. Sie findet das Programm genauso auch auf unserer Homepage und ich werde versuchen, das immer wieder aktuell dann auch in der Zeitung zu veröffentlichen. Der rote Faden, Sternstunden der jungen Kirche, Impulse aus der Apostelgeschichte. Da geht es um das, was Christsein ausmacht, auch für die Zukunft vielleicht. Ein Gottesdienst meiner Wahl, Schwarzwurst-Spiritualität, der lässt den Blick auf die Frage vorher werfen zwischen Kalb im Stall und Kalb auf dem Teller. Diese Frage diskutiere ich da unter anderem weiter. Am kommenden Sonntag, also 10:45 Uhr hier im Kirchenkirchner Gottesdienst, am Sonntag drauf dann um 10 Uhr am Waldsee in Ponsbach und so wechselt es der Ort jeweils. Ich sage jetzt schon Danke auch für ein ganz großzügiges Geschenk, das ich am vergangenen Sonntag bekommen habe. Danke euch, danke euren Familien. Ich werde es genießen, das kann ich versprechen. Und jetzt hören wir Julia Ostwald und ihr Wunschlied für euch. Mögen Engel dich begleiten auf dem Weg, der vor dir liegt. Mögen sie dir immer zeigen, dass dich Gott unendlich liebt. Mögen Engel dich begleiten auf dem Weg, der vor dir liegt. Mögen sie dir immer zeigen, dass dich unendlich lieb. Ihre Worte wollen erhellen deinen Tag und deine Nacht.
in die Irre gehst, du nicht, du sollst nicht alleine gehen. Wir sind alle für dich da, wollen als Engel zu dir stehen, sagen zu dir alle ja. Mögen wir dich begleiten auf dem Weg, der vor dir liegt. Mögen sie dir immer zeigen, dass dich Gott unendlich liebt. Wenn wir jetzt gleich weitergehen, möchte ich Sie nochmal um Geduld für eine kleine Zwischenstation bitten. Wenn wir nach dem Segen ausziehen, dann möchte ich gerne mit unseren Konfirmierten nochmal den Gang entlang folgend zu einem Foto vor der Kirchenmauer uns miteinander treffen. Wer da dann gerne ein Bild machen möchte, kann das gerne tun. Außerdem bin ich nachher auch noch eine Weile da, wer dann hier drinnen in der Kirche vor der wunderschönen Blumenschmuck Anja Hübner sei bekannt, da noch ein Bild machen mag, kann das auch sehr gerne tun. Und ein Dank möchte ich noch hinterherlegen. Danke, liebe Elke, danke, lieber Uwe, danke, lieber Jakob, danke euch allen fürs Mitgestalten. Zum Segen hören wir noch die dritte Strophe aus Nun danke alle Gott. Gott segne dich und behüte dich. Gott lasse sein Angesicht leuchten über dir und sei dir gnädig. Gott erhebe sein Angesicht auf dich und gebe dir und seiner ganzen Schöpfung seinen Frieden.